Seine Wangen sind uns egal. Wir wollen nur, dass sein Gehirn gekocht wird. Bah Gott, das sieht großartig aus. Ha. Oh, das sieht eigentlich ziemlich gut aus. Glitschig, glitschig. Nimm dir ein Stück davon. Das ist nicht die Konsistenz, die wir wollten. Kleiner Silberner, sieh mal, was die Katze gebracht hat. Essen wir sie? Oder lassen wir ihn weitermachen? Jürgens Schlafsack? In der heutigen spannenden Folge von Fang ein Opossum und koche es, werden wir das hier in das hier verwandeln. Opossum Tattles. Wahrscheinlich, es bleibt hier. Hilfe. Oh ja, Knoblauch Aioli. Spritz ein bisschen davon rein, um etwas Geschmack zu geben. Schau dir das an, sieht ziemlich gut aus. Es schmeckt gut. Das ist doch das Hähnchen des Waldes, oder? Koch das Zeug richtig durch, dann brate es und es kommt genau wie Hähnchen raus. Schmeckt wirklich so, oder? So bereitet man es zu, oder? Koch es und brate es. Wir hatten keine Kräuter, wir haben einfach Lorbeerblätter und etwas Thymian und so reingeworfen. Oh Gott, so gut. Oh, schau dir das an, das sieht wirklich verdammt lecker aus. Wo ist das Gehirn? Wo ist das Gehirn? Ja, wir haben es gefunden. Das ist alles. Oh, da ist es. Wie heiß ist das? Wie schmeckt das? Gehirn? Schmeckt es wie butterige Minze? Oh, butteriges Fleisch. Was meinte er damit? Ich dachte für einen Moment, er würde Tetro Tetes sagen. Oh ja, davon nehme ich auch was. Es ist nicht schlecht, es gibt dem Ganzen einfach einen guten Geschmack. Ja, es hat wirklich einen guten Geschmack, ist auch richtig gut für dich. Soße. Wollen wir Soße nehmen? Ist die scharf? Hier ist Barbecue-Soße, wir verteilen sie. Mach etwas Aioli drauf. Wo ist der Aioli? Ich hab ihn vorhin über meine Schulter geworfen. Das wäre gut für dich als Knoblauch-Fan, wenn du es so kochst wie zuvor. Gut, oder?